Wir beginnen mit einem kontroversen Fahrspurwechsel Mein Gott, und kommen so langsam zum Thema. Gleich geht wieder das Gehupe los. Mit den hupenden Bussen ist es wie mit den Menschen. Jeder ist anders und die Geschmäcker sind verschieden. Und nun zu ihm. Er ist einer der besten Fischköche Israels. Und es ist jetzt natürlich ein Dilemma. Ich muss zugeben, Fisch ist für mich schwierig. Nimm es nicht persönlich, bitte. Nein. Okay, danke. Ich glaube aber, wir werden trotzdem Freunde, weil wir haben genau den gleichen Geschmack, wenn es um Autos geht. Ja, total. Als ich nach Indien gefahren bin, habe ich hier noch einen Reifen gehabt. Hier lebt dieser tolle Hecht. Tauchen wir also ein in das Häusermeer von Akko. Hallo. Wow. Und als wäre das alles nicht schon toll genug, treffen wir hier gleich den Uri Jeremias, Koch, Weltenbummler, Hotelier, aber vor allem unkaputtbarer Vermittler zwischen der arabischen und jüdischen Bevölkerung hier in Akko. Und was der Uri alles erlebt hat. Das erzählt er uns gleich selbst. Guten Ich Tag. freue mich, dich zu sehen, schon lange erwartet. Ich freue mich, dich zu sehen. Man hat so viel von dir gehört. Ich habe so viel von dir gehört. Und zwar leider nicht nur Gutes. Auf Uris Restaurant und auf sein Hotel wurde vor 2 Jahren ein Anschlag verübt. Und wenn man sich fragt, warum, Uri kennt die Antwort. Warum? Weil es in jeder Gesellschaft Leute gibt, die anders denken als die anderen. Und man kann es sehen, wie man will. Ich will nur, dass wir hier zusammenarbeiten, nicht nur Juden und Araber. Und das ist keine Koexistenz, das ist ein Zusammenleben. Bei Uri Buri arbeiten nicht Araber oder Juden oder Christen oder Atheisten. Es geht hier nicht um Herkunft, um Religion oder sexuelle Identität. Es geht um gutes Essen. Und meistens ist das Fisch. Es wird wieder gekocht. Der Brandanschlag ist ein trauriges Kapitel, das Uri hinter sich lassen will. Für ihn ist das Konzept seines Restaurants der Beweis, dass man nur zusammen wirklich erfolgreich sein kann. Es funktioniert gut, das Zusammenleben, wie mir scheint. Ich sage, das ist ein Proof of Concept. Wir leben hier zusammen, seit vielen Jahren alle zusammen. Warum funktioniert es bei dir und im ganzen Land nicht? Respekt. Mit denen kann man mehr erreichen als mit Kanonen und Tanks. Die Altstadt von Akko ist eher arabisch geprägt. Viele haben Uri für verrückt erklärt, als er als Jude ausgerechnet hier ein Restaurant und ein Hotel eröffnete. Er weiß, dass er hier ein paar Feinde hat. Vor allem aber hat er sehr viele Freunde. Uri besucht seinen Freund Kurdi, einen kurdisch-dänischen Israeli, dessen Familie hier in der 4. Generation Gewürze verkauft. Keiner weiß es besser als er. Vielfalt ist ein Erlebnis. Aber was die richtige Mischung ist, da scheiden sich die Geister. We work hard to coexist. Kurdi sagt, man arbeite hart daran zu koexistieren, aber manchmal fehlten da noch 1-2 Zentimeter, dass man wirklich zusammenkomme. Uri sei ein Hauptakteur, der das Zusammenleben vorantreibe und er sei sehr erfolgreich damit. He's succeeding very well. Yes, we think so too. Zurück zum Anschlag. Der Brandsatz hat vieles zerstört, das Restaurant, Teile des Hotels. Es war für Uri eine Katastrophe. Hier diese Tür, durch diese Tür, eine Feuerbombe reingeschmissen. Das war alles unter Feuer. Hast du denn drüber nachgedacht, dass du sagst, das ist mir zu viel Konfrontation, du gehst woanders hin? Woanders. Ich bin jetzt 78 Jahre. Ich habe so gelebt alle meine Jahre. Und ich würde mich heute nicht ändern. Ich würde heute nicht sagen, man kann nicht zusammenleben, weil wozu führt es? Ja? Das geht gegen allem, an was ich glaube.
Er hat die Schäden beseitigt und die Schönheit ist zurückgekehrt. Uri besitzt das erste Hotel am Platz und alles, was er für sein Business tut, tut er auch irgendwie für Akko. Du kannst sehen, wie bunt Akko ist mit den Menschen, aber auch diese Mischung von den Leuten und die Sprachen und alles, was hier passiert, ist wirklich eine sehr besondere Stadt. Hier gehört er hin, hier wird er bleiben, zusammen mit allen anderen. Ich muss weitermachen, weil ich keinen anderen Weg kenne und keinen anderen Weg kennen will. Das heißt, Ich bin hier. Das ist die beste Nachricht des Tages. Du bist hier. Uri, er bleibt, wir gehen. mach's gut. Vielen Shalom, Dank für shalom. alles. Ja. Shalom, shalom. Uri macht also weiter und auch die Bustour fährt fort.